Ah, das war jetzt richtig gut, gell? So ein bissel Bewegung. Und die frische Luft. Aber sitzen tut jetzt fei ganz gut, gell? Ja. So, grüß Gott beinand. Grüß Gott. Grüß Gott. Darf ich schon was zum Trinken bringen? Oh ja, ich hätt gern ein Helles. Ein Helles für den Herrn und für die Dame? Ach, Bier pack ich jetzt net, ein ganz Bier. Ich nemm erscht einmal ein kleines Glasl Wasser, bittschön. Sicher? Sicher. Ein kleines Wasser, genau. Gut, danke. Und wegen dem Essen, ich bring die Karten dann gleich, gell? Nein, nein, ich wiss jetzt schon. Ihr habts doch draußen angeschrieben als Tagesangebot Schnitzel mit Pommes. Das tät ich nehmen. Einmal Schnitzel mit Pommes. Und für die Gattin auch? Ich weiß auch net. Ich hab jetzt noch gar keinen so rechten Appetit. Ich brauch nix, dankeschön. Sicher? Sicher. Gern. Dankeschön. Bitte. So, dann haben wir jetzt da einmal ein Helles. Dankeschön. Und ein kleines Wasser für die Dame. Danke. Zum Wohl. Und das Essen ist auch gleich soweit, gell? Ja. Was? Möchtst jetzt auch ein Bier? Ein kleiner Schluck vielleicht. Für den Geschmack, weißt schon. Ja, für den Geschmack. Genau. Oh, so ein Bier ist schon ganz was Gutes, gell? Ja, vor allem mei Bier. So, und da haben wir jetzt das Schnitzel mit Pommes, gell? Einen guten. Dankeschön. Was? Hast jetzt doch Hunger? Na, ein Pommes vielleicht. Darf ich? Und wie ist Schnitzel? Gut. Net zach? Magst das probieren? Ein Bissen vielleicht. Ja, genau. Ein Bissen. Oh, war das jetzt gut, ha? Ja. So, is alles recht gewesen? Sehr gut. Darf ich euch sonst noch irgendwas bringen? Na, danke. Für mich net. Möchtest du noch irgendwas? Na, danke. Mir ist der Appetit vergangen. Sicher? Sicher. Ja, dann darf man da noch mal zahlen, bittschön. Ja, gern. Bring die Rechnung gleich, gell? Siehst das? Gut, dass ich so wenig bestellt hab. Weil wenn wir jetzt alle zwei was gekriegt hätten, das war wieder sauber zu viel gewesen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram, Chiemgau Trachten in Bad Endorf und bavariashop.de.